Willkommen zum neuen Part von Let's Play The Forest im Koop-Modus. Mir Moni 97 und Anulu. Hallo zusammen. Wir schauen hier den komischen Kreaturen zu, wie sie uns einfach knallhart ignorieren. Ja, das ist schon noch, das ist nicht gerade freundlich, hä? Was wegen hier Taschenlampen? Das sieht noch krass aus. Wollen wir denen gehen Hallo sagen? Oder lassen wir sie sein? Wo Hallo sagen? Verrecken wir. Ja, weißt du. Wir haben ja schon etwas erreicht. Ich meine, das Lebensziel von einem Eigenheim haben wir eigentlich schon erreicht. Das stimmt, du, jetzt, was wollen wir machen? Wir haben alles, wir haben Essen, wir haben ein Häuschen. Ja, jetzt soll uns noch Liebe. Okay. Nein, also ich denke, eine Frage. Ist eigentlich irgendwie das Ziel, dass wir irgendwie das so noch haben verloren in dem Flüger kann finden, muss suchen? Ich glaube, wenn, Oh, ein Spinnele. Ich glaub, wenn das Spiel nicht mehr in der Alpha-Phase ist, wirst du den Sohn können finden, aber ich glaube, im Moment funktioniert es noch nicht. Den habe ich gegessen. Im Moment ist das Ziel einfach überleben und bauen. Hörst du Vögel? Oh, da kann man sich Was? wechseln! Hure klopft. Lol. Nein, nein, der hat uns nicht gesehen. Nein, geh weg. Oh, der hat uns gesehen. Ins Kabine rein, hä? Ja, die Kabine. Leg, alle mal, da kommt jetzt Leute. Nein, der hat kein Springplan gemacht, ich bin nicht daheim. Er steht gegen die Tür. Okay, da kommt nochmal einer rein. Ich glaube, ich tu mich verstecken. Hoffentlich können die nicht reinglitschen. Hoffen wir, er hat das Licht abgestellt. Nein, jetzt Ah, haben sie oh, nicht gesehen. Bling, bloing. Was, davor steht er. Was, davor steht er? Vor dem Fenster. Kommt der auch raus. nicht rein? Lol, da kommt einer auf allen Vieren. Wow, das sind vier Stück sind vor uns. Das könnte jetzt Vier. lustig sein. Ja gut, da passiert noch nichts, oder? Wir sitzen. Hallo! Wollen Lustig, go. sie auch etwas bestellen? Ah, genau. Wir sind ja hier im McDonald's 2.0. Hallo. Hallo? Also, Du, ich sag mal, was jetzt das für geile straffe Ärzte. Jetzt laufen sie einfach davon. Aber wo ist der auf allen Vieren her? Ist da noch einer auf allen vier noch? Das habe ich gar nicht gesehen. Ja, der ist vorhin einfach so von links vom Bild nach rechts einfach durchgesäckelt, so auf der Autobahn. Miau. Jetzt ignorieren die uns einfach. Der denkt, ah, da Junge ist noch einer. Aber ist der auf allen Vieren? Soll ich mal schauen? Ja, Ach komm, aber wenn da, einer das. ist, dann metzgen wir einfach. Da kommt die nehmen. Wo? Ja, da hier. Wo? Da hier. Attacke! Sorry, habe ich die auch gut gehauen. Der geht schon die Zähne raus. Wa Und da, die haben wir schon auseinandergefriemelt. So. Geht alle Glieder so aufnehmen. So. Alle Glieder vor allem. Oh, der lückelt der Kopf. Zäng. Da hat der Kopf. Oh, der oben ist noch. Der oben leuchtet es noch. Da, die, Ah, ja. die kommen Ah, nein, wieder. Dort rechts sind auch noch mal. Oh, Dort leuchtet es auch noch. oh ja, der wäre schon 6. Von links kann man da mit so noch eine streichen. Oh. Gehen wir jetzt zurück in seine Kabine. Überschnurrt. Ah, ist noch gäbig so zum Zuschauen, oder? Innen? Ja, das ist ja so. Machen wir die Tür zu. Da. So. Ah. Ja, die Türen sind noch ein bisschen buggy. Ja. Ja. Mit mal zu. Was Mut zu? Nein, bleib mal zu. So. Da irgendwie Stäbchen behangen dort. Ah nein, Ja, jetzt wieso kommt er. Ja. Oh, boah, das ist ja gerade voll gut durch mein Bild geflogen. Ich habe gemeint, mein Leben ist verloren. Das ist wirklich schlimmer als das Horrorspiel. Das Spiel. Das Spiel solltest du fast mit Facecam spielen. Du. Ja, das ist es. Da, so vier Mann. Du, jetzt wäre das schon. Nein, die, glaub, die zweite Link ist, glaube ich, eine Frau. Da, alle treffen sie sich dort. Ah, die sich so eine Ah, die Party. Geldübergabe oder so. Ah ja, vielleicht. Schau mal, die hat meinen Lorch gefunden, der am Boden liegt, den ich gehütet habe. Ja, das ist der meine, der wird nicht gegessen. Gell? Das ist unsere Vorratskammer dort. Gell? Ah, das ist rechte Truppe. Die sollten uns jetzt nicht sehen, ich glaube, die möchten wir nicht. Ja, ich denke auch. Die hocken hier mal eine Runde, hä? Ja, ich gehe da mal ein Lalalala. Säckchen. Was? Oh, der backt. Hast du das auch gehört? Ja, hörst du das auch? Ja. So. Oh, sie haben wieder das Licht angelassen. Nein, jetzt kommen sie in unsere Richtung. Das Autolicht. Oh, Mami. Die fragen sich sicher gar nicht, wieso das hier jetzt plötzlich so eine Hütte steht. Gell? Ja. Die haben noch gerade ein bisschen Angst. Hallo. Alles wieder ignorieren. Aber ich. Die da unten haben irgendetwas gesehen. Das hat ein bisschen blink gemacht. Jetzt wird der Okay. Blink Blink gemacht. Jetzt hat schon der Blink Blink gemacht. Nein, aber mir nicht. Oh, da kommt noch mal einer von oben runter. Noch mal eine ganze Truppe von vier. Hey, da, wir haben da gerade ein bisschen einen Hotspot. Aber Hä? Ja, richtig heisser Spot. Du, aber wer schreit da die ganze Zeit? Gell? Hallo? Also sicher unser Sohn muss jetzt bräteln. Ah ja, das hat noch etwas, ja. Lol, was macht der dort unten? Der tut so. Schau mal, der ist wieder auf allen Vieren. Gell? Was macht der in den Armen? Gute Frage. Schau mal, der bewegt seine Beine gar nicht mehr. Jetzt ist plötzlich Gump. Der richtige Party Jetzt geht hier. ins Wasser. Ja, jetzt habe ich so gesehen. Der glaube ich, auf Schwimmen. Ah, jetzt ist es sicher so die Schwimmschuhe oder so. Okay, jetzt kommt er raus. Ich glaube nicht so gerne Wasser. Das hat doch der gehabt. Und die da oben sind ja schon wieder still. Da oben, Oh, sie hat das Licht noch angelegt. Jetzt sehen sie rum. Sie machen so wie die haben noch die Autos davon, oder? Aber trotzdem haben sie Licht vor dran, dass keine Kollisionen passieren in der Nacht. Ah, das ist noch. Du, da, Okay, da hauen sich zwei auf die Schnur, siehst du das? Schnurren. Aber sicher ist es ein Judo-Unterricht oder so. Ja, vielleicht. Aber ich glaube, wir müssen uns ein anderes Plätzchen für die Nacht aussuchen. Also. Ja, jetzt sagt schon wieder einer von. Schau mal, der andere verfolgt ihn. Und da die Jetzt da. zwei. So, jetzt ist glaube ich wieder mal ein bisschen ruhiger. He? Ich wage mich jetzt wieder einmal raus. Schau, da vorne mal läuft wieder ein Lurch durch. Da, gehen wir mal raus. Da. Ja. Boah, obwohl es mega dunkel ist. Dann kannst du jetzt wirklich nicht, ich glaube. Ich muss ja noch das I auf einem anderen Ort her tun. Hey. Hey, Da siehst du jetzt nichts. was Hä? ist der Pedometer? Da siehst du, wie viele Meter du so gelaufen bist im Spiel. -2 Temperatur haben wir jetzt gerade. Oben 37 und unten -2. Ist das Tages- und Nachttemperatur? Ja, vielleicht ist 37 Körpertemperatur. Ich frage mich, die wir die messen. Das ist ein Wundergerät, wo man vielleicht immer so in den Arsch hineinschiebt und dann kann ich die Körpertemperatur feststellen. Aber ich habe keinen Empfang. Das steht, tatsächlich steht Bodytemperatur. Hä? 37 Grad. Ja, es ist immer, wenn ich Versorger stosse, mir eigentlich in den Arsch hinein, oder? Das stimmt. Ah, ich habe Geld gefunden. Cash, 4 Cash habe ich schon. Ah, da, Ja, ein Walkie-Talkie. da kannst du keinen Meter laufen. Das einfach. Ah, ich kann mit dem. Wo ist das dunkel geworden? Ja, ist da schon wieder eine Ladung voraus. Aber mega geiler Himmel, ohne Spaß. Ja, ist wirklich geil gemacht, muss ich sagen. Das Geschrei geht mir dort auf den Weg. Aber das Walkie-Talkie ist für Voice-Chat. Probieren mal, ich glaube Q drücken. Hallo, hörst du mich? Ja. Jetzt zur Voice-Übertragung. Ja, ich höre die auch in-game, ja. Wie hast du das gemacht? Musst Q, meinst Q drücken. Hallo, hallo. 1, 2, Test. 1, 2. Ah ja, schau da, jetzt muss ich das Mikro vor tun. Das ist noch cool. Wenn wir also eine TS-Verbindung oder TS abschießt, dann können wir uns mit dem Walkie-Talkie verständigen. Nice, ja. Schau mal, der eine säckelt einfach in die Luft. Man hat sicher so ein Laufband dort im Boden. Das ist er. Hat jetzt fast durchgespult beim Start. Genau, jetzt machst du auch bei den Autorennen noch so. Das ist mal ein bisschen durchspulen und dann geht es richtig ab. So, geht mal weg da. Ah, Einer noch auf ah, allen jetzt wird Vieren dumm ist noch wieder da. da. Und ich sehe von so nicht, ich kann so nicht rauslaufen. Ah, ich kann dem von rausglitschen, sollte sie noch nicht können reinglitschen. Aber gell, das sind eigentlich alle über. Aha, die Sonne geht auf. Komm, ich muss jetzt rausgehen, der Sonnenaufgang. Ja, wo ist er? Ah, dort. Boah, das blendet mega. Krass. Boah, ohne Findest du echt noch eine Sonnenbrille? Weisst du, wie geil. Das blendet mega. Finger ist noch. Das wär jetzt aber ein mega geiles Thumbnail. Ja, das ist wirklich schön, ja. Dort unten laufen noch die Vieri. Aber ich darf nicht so lange ins Licht. Oh, jetzt kommst du doch pissen. So, So, was machen wir als nächstes? Ja, das ist eine gute Frage. Dort leben noch zwei Baumstämme. Ich will mal heute Die Frage ist, ob wir uns noch hier wollen weiter bleiben. Ich würde jetzt auch fast weiterziehen. Ja, wir haben hier noch nicht so viel. Wir können uns ja, gut, obwohl wir können uns eigentlich so wie eine kleine Festung, wir können ja rundum so Wände ziehen, irgendwie. Und dann könnten wir hier wie ein kleines Dörfli aufbauen, oder? Wäre theoretisch auch möglich. Und Ja, das könnte man, ja. Ich muss einfach mal etwas kochen da. Vierbeinige Mensch säckelt durch. Wer? Aber das ist schon wieder viel. Oh, der Ding kommt nochmal einer. Das Häsli. Was holst du da grad? Ich sollte so Blätter haben, dass ich überhaupt kann Feuer anfachen Ah, muss kann. da Die? Ah, die muss ich haben. Oder ich kann sonst dort noch ein bisschen anfachen. Wenn du noch ein bisschen Feuer brauchst. Meine hat Ja. schon wieder Kohldampf. Kohlendampf, ja, ich hab noch einen halben Magen. Schau, dort läuft einer im Wald. Es denkst Einer. du, wenn wir rund um eine Wand ziehen? Das wär natürlich auch noch cool, ja. Weil du Oh, kannst ja die Blöcke allein her tun. Ist nicht so schlecht. Ja, der Spot wäre gut. Hast du jetzt gehustet oder habe ich gehustet? Das B gewesen, Entschuldigung. Aha. Ich hab gedacht, vielleicht hast du die Störung. Ja, da kann man irgendwie hier, ja, irgendwie hier anfangen, so mit der Wand ziehen, irgendwie so hier rundum, irgendwie so. Das wäre wirklich eine gute Idee, ja. Und das Coole ist, wenn es hier noch ein bisschen abfallend ist, dann sehen wir nachher immer irgendwie ein bisschen drüber. Und sehen wir immer so einen kleinen Überblick, oder? Ah, das ist wirklich eine Idee. Und das machen wir doch. Also. B. Du, was ist jetzt eigentlich mit meinem Lurch da? Ist der nicht fertig? Da ist ja gar keiner drauf. Also was wollen wir? Defense Wall machen oder Basic Wall? Was ist der Unterschied? Die eine oben und so Zapfen, also so Spitzen. Und die anderen sind eigentlich so wie für ein Haus zu bauen. Da geht die mit den Zapfen, hä? Wo hast du die gefunden? Musst du ein bisschen durchblättern. Nach Storage. Du hast ja oben das Feuerli, das Zeltli, dann das komische Quadrat und dann ist das nochmal so ein Quadrat mit so Schlitzen drin. Ah, jetzt habe ich es, ja. Ja, ich würde schon Defense Wall, hä? Und nachher Defense Wall und zwischendurch mal. So eine Wall with Store irgendwie einmal zwischen noch reingefallen oder so. Oder noch eine Wall mit Window. Ja, genau. Ich will da mal etwas placen da an. Das ist eine gute Idee, ja. Mach doch das. So, dann irgendwie. Irgendwie habe ich ein bisschen Mühe zu grillieren da, der kann einfach nicht lang werden. Da mach mal einen Hunger. So. So. Ungefähr so. Irgendwie ist das ein bisschen verpackt. Das ist da schon zum Das ist zweiten von Mal so einfach weg. ungefähr. Ah, das ist cool. Ja. Oh, Gegner! Hey, oh, ich muss irgendein Energy Drink reinlassen. Siehst du, Hat er ne? dich gesehen? Nein, wenn wir da die Metzgen. Den metzgen wir. Um den her. Ja, nimm ihn. Nimm ihn. Jo, der Heibot nicht. Wo will er jetzt her? Um den her, der dumme Schwanz. Echt Schnurren. Ätzend. So, fort mit dir. Die sind zum Glück nicht so, Sieht mega grusig aus. Die sind zum Glück nicht so robust, die Käben. Oh, zuerst mal jetzt hacken. Schau, der Waschbär. Da habe ich doch vorhin nur die Dings gesehen. Hier ist noch ein Stück Holz, das nehme ich auch mal mit. Und hinten liegen Leichen von den Kämpfen gestern Nacht. Ja, nice. Ich habe gerade zu teilen. Ja. So. Fangen wir mal an mit der Wall abbauen, hä? Mhm. Ich bin immer noch am Versuchen, einen Lurch zu grillieren, aber Ist ja noch nichts zustande gebracht. Nein, ah, jetzt ist es gegangen. Jetzt hat er wollen, hä? So, da liegt auch noch mal ein Baumstämmchen rum. Ja, wenn wir anfangen, Das Zeug durchziehen, von optisch, dass man noch mal müssen gehen Bäume holen nachher. Ja. Soll ich das machen oder willst du das machen? Sonst mach doch, dann kann ich gleich anfangen, Du hast ein bisschen anfangen Bäume holzen. hacken. Ja. Genau so. Kannst du dich ein bisschen austoben. Auch noch der Ton, wie es tönt, wenn du auf einen Baum schlägst, ist eigentlich noch, tut noch gut. Ja, das ist recht. Oh. Keine Zeit, keine Zeit, keine Zeit. Ha. So. Ja, mal. Die Frage ist nachher da wirklich eine Tür drin, in diesem Hunden-Ding? Ah, ich glaube schon, ja. Brauche ich noch einen weiter? Jetzt tue ich mal so einen Waschbär, mal schauen, was du bekommst. Komm hier. Komm hier. Das ist noch hartnäckiger. Säckert einfach gerade in den Baum auf, du warte noch. So. Er hat das Gefühl, er kommt mir davon, wenn er gerade in den Baum aufsäckelt. Hat er den kürzer gezogen. So. Ja, super. Jetzt klebt er einfach 20 Meter über dem Boden in der Luft. Okay. So. Ja, ich würde sagen, ist nicht schlecht. So. Wo ist jetzt der Baum her? So. Ah, du hast schon das Ding erst schon fertig gemacht. Dann ist noch so, wie schon so eine kleine Lücke, die man dann durchgischen kann. Komm. Du hast dann hier das Fenster so und hier noch eine Tür. Ja, das ist super. Cool, ja. Und dann könnten wir vielleicht sogar schon vielleicht noch ein zweites Häuschen da noch reinsetzen. Ja. Ja, das ist super. Das ist cool. Ich nehme gerne, wenn man noch so ein kleines Shelter baut. Dann kann man dann noch, wenn man stirbt, Spawn drinnen, glaube ich, rum, oder? Ja. Also ich nehme es an, früher, wenn du ja gestorben bist, hat sie nachher so in eine Hölle verschleppt. Aber vielleicht ist es im Koop so, dass man nachher nicht in die Hölle kommt. Ja, ich glaube, das finden wir dann schon noch raus, früher oder später. Ja, das ist vollkommen recht. Spätestens bis wir einander Köpfe einschlagen. Ja. Ja gut, vorhin, stimmt, vorhin bin ich auch gestorben und bin wieder gespawnt. Oh, Scheibe, ich muss dringend essen, sonst sterbe ich. Ui. Eine schlechte zweite Folge. Schmeiß etwas auf den Grill. Ja, ab zum Grill. Dem im Inventar. Ein Lörchi. Oh, ab auf den Grill mit dem Ding. Die kleinen Waschbären sind hartnäckig. Hast du einen können? Nein. Nein. Wir sind immer davon. Ah, weißt du was? Jetzt haben dort einen gesehen in der Ferne, der dort ein Leich gefressen hat. So ein Kannibal. Der dort am Boden ist gelegen. Ah, Das gut. Ja, gell? Es gibt, glaube ich, eben mittlerweile zwei verschiedene. Auch die, Die bekriegen sich auch. Genau, ja. Die sich gegenseitig eben auch nicht so gern. Ja, darum haben sich die vorhin mega auf den Sack gegeben. Ja. So. Bauen wir da einmal. Da. Förster Simulator. Ja, wirklich fast. Aber weißt du was? Nein, jetzt rollen die noch davon. Die Party ist schon wieder durch. Das geht ab. Reinmohren. Zackig. Dort sieht man dich noch mit den zwei Baumstämmen auf dem Rücken. Mach dich nicht, dass du jetzt Oh. noch Rückenproblem bekommst. Sonst müssen Nein, wir nein, dich nein, nein. einliefern bei den Kannibalen. Sonst gehst du mit auf den Grill. Dass du nicht mehr so gehen. In diesem Fall wünsche ich einen wunderschönen Tag. Merci fürs Zuschauen. Schaut doch beim Anulu vorbei. Okay, jetzt bin ich vor dem Baum verschwunden und dann ist plötzlich um da gewesen. Auf dem Kanal, der hat natürlich alles das schöne Zeug auch veröffentlichen. Und du, da überall ist sicher irgendwo ein Link drin. Ich wünsche euch einen schönen Tag und wir sehen uns im nächsten Part. Bis dann, macht's gut. Tschüss. Tschüss zusammen, merci.